Bestimmt hast du bei deinen letzten Spaziergängen bereits mitbekommen, dass manche Vögel auch schon im tiefsten Winter ihren Gesang trellern. Warum das so ist, welche Vögel das sind und wie du deren Gesang erkennst, erfährst du in diesem Video. Viel Spaß! Starten wir mit der Fragestellung, warum Vögel überhaupt im Winter singen. Eigentlich sagt man ja, dass Vögel zur Revierabgrenzung und zur Partnersuche singen. Aber das wird ja im Winter nicht der Fall sein, oder? Das Ganze muss man aber etwas differenzierter betrachten. Singvögel haben neben Gesängen auch noch Rufe im Repertoire, die ganz andere Funktionen haben. Manche sind eher Warnrufe, um die Artgenossen vor Gefahren vom Boden oder aus der Luft zu warnen, andere dienen zur Kontaktaufnahme. Rufe sind meist kürzer und weniger komplex als Gesänge und ganzjährig zu hören. Doch neben den Rufen hört man seit etwa Weihnachten zunehmend auch den ein oder anderen Gesang. Das liegt allerdings nicht daran, dass der Klimawandel unsere Winter immer wärmer macht, sondern die Gesangsaktivität hängt in erster Linie mit der Helligkeit zusammen. An hellen Wintertagen ist die Gesangsaktivität deutlich höher als an grauen, dunklen Tagen im Herbst oder Winter. Neben dem Lichtfaktor ist aber bei manchen Arten tatsächlich auch die Revierverteidigung oder die Partnersuche ein Grund für den Gesang. Rotkehlchen beispielsweise verteidigen auch im Winter ein Revier und sind deshalb fast ganzjährig am Singen. Andere Arten wie Blau- oder auch Kohlmeisen beginnen auch schon im Januar mit ihrem Gesang, um langsam in Brutstimmung zu kommen. Nachdem wir nun geklärt haben, warum manche Vögel auch im Winter singen und dass das ganz normal ist, möchte ich dir nun zehn typische im Winter singende Vögel und ihren Gesang vorstellen. Starten wir mit der Kohlmeise. Ihr Gesang ist ab Januar vermehrt aus den Gärten, Streuobstwiesen und Wäldern zu hören. Er besteht aus recht monoton pfeifenden Tönen, entweder ein zweisilbiges Hoch-Tief, Hoch-Tief, Hoch-Tief oder auch manchmal ein dreisilbiges Zizi-Däh, Zizi-Däh, Zizi-Däh. Das Rotkehlchen verteidigt mit seinem Gesang auch im Winter ein Revier. Ihr Gesang ist im Winter etwas zaghafter und leiser als im Frühjahr, aber trotzdem sehr gut zu erkennen. Er startet mit einigen hohen, feinen Tönen, um dann wie ein herabplätschernder Bach zittrig abzufallen. Auch der Zaunkönig ist ein Vogel, dessen Gesang man fast das ganze Jahr über hören kann. Für einen kleinen Vogel ist dieser ganz schön laut, was damit zusammenhängt, dass er gerne in Gewässernähe vorkommt, wo er dann das Bachrauschen übertönen muss. Sein Gesang besteht aus metallischen, trillernden Lauten, die man vielleicht zuerst mit einem Kanarienvogel assoziieren könnte. Sein Gesang wird meist aus dichtem Gebüsch recht bodennah vorgetragen. Die Sumpfmeise und ihr Gesang sind an warmen, hellen Wintertagen auch recht häufig zu vernehmen. Ihr häufigster Gesangstyp ist eine monotone Wiederholung des immer gleichen Tons. Die Blaumeise gehört zu den stimmfreudigsten heimischen Arten überhaupt. Auch ihr Gesang ist im Spätwinter immer regelmäßiger zu hören. Er besteht aus einer Aneinanderreihung feiner, hoher Töne, die mit einem hellen, etwas tieferen Trillern abgeschlossen werden. Auch die ein oder andere Drossel ist im Winter zu hören. Während Singdrosseln den Winter im Süden verbringen und Amseln meist eher verhalten oder gar nicht singen, ist die Misteldrossel in manchen Wäldern schon wieder kräftig am Singen. Ihr Gesang scheint wie eine Amsel auf Moll, sprich wehmütiger und flütender Gesang mit kurzen Pausen und schnellerem Tempo. Der Gartenbaumläufer gehört auch zu den Vögeln, die jetzt schon wieder kräftig am Singen sind. Ihre Strophe ist sehr kurz und hört sich wie ein Tü-Dü-Dü-Dü-Dü-Dü an. Der Gartenbaumläufer selbst kann das natürlich besser, deshalb jetzt Bühne frei für ihn. Ein Vogel, für den die Brutsaison schon relativ früh losgeht, ist die Wasseramsel. Ihre Strophe ist eine langsame, unterdrückte Aneinanderreihung von zwitschernden, rauen, knirschenden und gepressten Lauten, die in unmittelbarer Nähe zu klaren Gebirgsbächen zu hören sind. Auch das Wintergoldhähnchen versprüht mit seinem Gesang schon langsam wieder Frühlingsgefühle. Meist hört man von dem stimmfreudigen Vogel sehr hohe Rufe aus den Baumspitzen, aber auch ihr Gesang ist gut bestimmbar. Er besteht aus vier bis sechs Aneinandergereihten Motiven, die hinten mit einem Schnörkel oder Triller abgeschlossen werden. Der Kleiber ist auch schon im Winter wieder am Singen. Sein Gesang ist meist eine Wiederholung von Pfeiftönen, die langsam vorgetragen werden. Da Kleiber aber relativ vielseitig sind, kann er auch schneller und rhythmischer dabei werden, also lieber genau nochmal hinhören oder mit dem Fernglas nachsehen. Damit bist du bestens für den Wintergesang vieler Vögel vorbereitet. Wenn du noch mehr Gesänge über Vögel erfahren möchtest, dann schau dir doch dieses Video hier mal an. Es ist bestens für dich geeignet. Gib dem Video gerne einen Daumen nach oben und abonniere den Kanal. Außerdem kannst du mir mal in die Kommentare schreiben, welche Vogelarten du in diesem Winter schon singen hast hören. Ich danke dir fürs Zuschauen. Tschüss und bis zum nächsten Mal.